Angekündigt. Heute ganz chillig Duos. Mit dem Jay. Warte, komm, mach bereit. Ich tu den Live-Chat gerade öffnen. Boah, endlich, Mann. Noch kein Zuschauer. Oh, Digga. Hey, zwei Zuschauer. Hallo, schön, dass ihr eingeschaltet habt. Das bin ich. Aha, bruh. Bruh. Ja, ich schaue aber neben. Hat jemand geschrieben? Warte, ich muss den Live-Chat schnell rein tun. An alle, die jetzt zuschauen, hallo. Wie geht's euch denn? Ich habe den Live-Chat gerade noch nicht offen. Ich mache ihn gerade auf. No momento. So. Und let's go. Zwei Zuschauer. Nachher, ich erzähl Zwei Zuschauer. Ja, moin Domstom, wie geht's dir? Moisnes. Moin Domstom, wie geht es dir? Okay, warte, gehen wir Pleasant. Nein, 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 nicht Pleasant, nicht Pleasant. Ich spiele auf epische. Drei Zuschauer, moin. Ah, das ist schön, dass es dir gut geht, Domstom. Gut, Moin. Dir. Mir geht's auch gut. Wenn ich jetzt was sage. Gehen wir. Warte, keine Idee. Komm, komm. Wir fliegen da an. Okay. Oder nein, da. Nein, schau da, wo ich hinfliege. Ja. Ah. Bro, da ist ja Shifty. Gut zu wissen, ja, schön, dass du das weißt. Drei Zuschauer. Wer schaut denn alles zu? Gehen wir Shifty. Domstom. Das ist mein Hey, Cousin. Jay, das bin ich. Drei Zuschauer. Ich hoffe, das Stream nicht. Oh Das mein, andere. Mein Gott, es laggt wirklich wieder bei mir. Ich schwöre, es laggt bei mir wieder. Ist gerade anders. Das Geschütz. Digga, Jetzt sind hier nicht so die Ruhe, Mann. Wie kann das sein? Ah, doch. Hä, what the? Oh mein. Ah, doch. Was schreibt er? Kannst du gerade den Live-Chat lesen? Ja, kann er das. Digga, Digga, wo ist die Scheißkiste? Muss dir helfen beim Suchen. Einer ist schon mal mit dem Flügel unterwegs. Oh, das ist auch noch ein Geschütz. In dem Haus unten dran ist auch noch ein Rocket Launcher. Gönn ja, dir. Komm, ich weiß nicht. Nimm Rocket Launcher mal mit. Weil, mir weiß Okay, komm, Ich, jetzt ich gehen wir habe mal. für dich noch einen Schlürf. Let's go, der Ich habe noch Hase. einen Schlürf. Ich habe noch Mini für dich. Ja, komm zu mir, komm zu mir. Ja. Es laggt einfach unnormal. Ich bin da, Jay. Jetzt bin ich. Ja, komm. Digga, Mann, was? Ja, da, warte. Warte. Lack. Ja, was für Lack, Mann. Das ist legit. Here we go. Ah, Dom, wie findest du Season 7? Das ist jemand. Gegner, Gegner, oben. Dort, dort. Schon? Ah ja, dort oben, ja, ich sehe es. Rufen wir an. Pass auf, Diggi. Er Was? pusht seinen Onkel, Mann. Sie sind unten. Kommen wir ab? Nein, die sind da, safe irgendwo. Okay, ja. Ah, pass auf. Bei mir laggt es halt einfach. Sie kommen auf. Nein, sie sind unten. Er kommt hoch, glaub's. Oh mein Gott, die rennen einfach da unten die ganze Zeit durch, aber Digga, das regt doch auf, Mann. Ja, was sind die? Ja, Mann. Ja, keine Ahnung, wo die sind, lol. Der Drift genommen. Der Drift genommen. Achtung, Achtung. Warte, ich sehe ihn, Ja, ich sehe ihn. ich sehe. Achtung, ich sehe ihn. Warte. Okay. Hinter uns. Es landet da vorne. Hinter uns ist auch noch einer, Achtung. Ja, moin. Blum Komm, ich go. ist back. Wo ist der? Der ist schon. What the? Er gibt mir die heftigsten Hits. Junge, Ja, von allen Seiten! Von allen Seiten! Ja, wir sind RIP. Was? Wow! Nice! Beste Season ever, gönn dir Battle Pass, beste, nice, beste, ja, nice. Tom, Tom. Wenn du willst, kannst du auch grad mitspielen. Da ist er down, ja, ich bin down. Wer Domsdom, willst du auch mitspielen mit uns? Mit uns. Darf nicht. Ja, moin, das ist das Beste, gell? Brauchen so anderes Skin. Da komm ich nicht mehr an anderes Skin. Bin nicht zu Hause. Aha. Da schau dir mal die Skins an, Digi. Welcher Skin sollte ich haben? Warte mal. Warte, das Skin. Warte mal, wo ist der? Hä, wo ist das Skin? Hä? Wo ist die Katzenfrau da? Ah, da. Bruh. Ey Jungs! Here we go. Berin, Mach Berin, du weißt schon, ich streame grad. Oh Gott. Mach Team, Jungs. Berin, du weißt schon, ich streame grad. Berin, ich streame grad, gell? Okay. Also da. Ah, look, der Gino ist auch da. GG. Vier Zuschauer. It's Apex, hi. Fünf Zuschauer, nice. Nice. Domstom ok. Moin. Einfach grad zwei Zuschauer. Fünf, bruh, was für fünf, was für zwei, Mann. Vier Zuschauer, ah, das ist nice. Scheiß Dortmund. Also, So. gehen wir tilted. Sie. Chillig. Wir machen lieber. Scheiß Dortmund, chillig. Looten, tilted. Tilted Rip. Schreibt einer. Ich kümmere mich doppelt bei irgendeinem. Ja, Ja, Jade, ich kümmere ja doppelt. ja, ich höre mich auch doppelt. Alles klar. Ich höre sie auch jetzt doppelt. Was? Ja. Nein, ich kann mich nicht doppelt. Obwohl doch schon ein Warte. Bisschen. So das Echo. Ich auch ein bisschen. Ich gehe middle. Ja, ich kann doppelt. Es kommt, glaub's. Nein, niemand. Oh, Bären, Doch, geiles nein. Headset. Shit. Blaue Pump, blaue Pump. Ja, moin. Der andere. What the Headshot. fuck? Ja, moin, Ja, ich hab, moin. ich hab so viel. Aber bin ich kaputt. Hey, Digga, jemand hat meine Pump geklaut, aber egal. Boah, Jay ist schon tot, nice. Ja, und der ganze fast ein Headshot klaut meine blaue Pump. Weißt du, ich habe so eine blaue Pump gefunden. Ander nimmt sie. Junge, hat jemand einen Bären? Bären, kannst du mir eine Waffe geben? Ich hab keine Waffe. Oh, Ah ja, AR. Ich hab AR. Ich habe graue AR und Scheiß Dortmund. Wieso scheiß Dortmund? Lol. Kein Plan. Barry, da. Ich geb dir Barry Minis, Biddies, komm. Tilted Drip. Was läuft Tilted ich? stirbt. Gib mir eine Alles Mini. klar. Ich hab dir Tilted wird zwei irgendwann gegeben. zerstört, Ich geb das dir zwei, warte. Eine. Gib mir einfach hier. Da. Wenn du eine willst. Ja, ich hab noch Slurpee. Ha. GG. Und dann der Böschen kann. Da, Gegner, Gegner. Es sind zwei, es sind zwei. Lol. Alles klar. Drei. Ah, ja, yes. Haha, sag doch RIP. Ja, RIP, wirklich. RIP. Ey, nur noch eine Ente und dann habe ich 70. Oh, Digga. Digga, wo ist der Mann? Was ist mit dem? Hä, er ist off. Er ist off. What the? Internetverbindung reicht derzeit nicht aus, um das Bild zu übertragen. Boah. Ich weiß, dass die Internetverbindung halt hure scheiße ist bei mir. Ey Jay, ich habe eine Frage an dich. Wo bist du? Aber egal, mach halt solo. 7 Zuschauer, what the fuck? Nice. Stream laggt abnormal. Ich weiß, dass der Stream laggt. So, also sorry, ich glaube, ich hoffe, jetzt laggt es halt nochmal. Noch 2 Abos, noch ein Abo. Bin rausgefallen, fehlen dir. Nein, mir fehlt ein Abo, dumme. Dumm, mir fehlt ein Abo. Aber 2. Ich hab die Abo. Ich könnte weinen. Ich so noch 6 Zuschauer. What the fuck? Wieso hat mich jemand deabonniert? Ey, ein OG-Spieler. Groovy Jam. Okay, ich würde sagen, gehen wir mal risky. Auf süß. Ja, will 70 Abos voll machen. Ja, mach mal 70 Abos voll. Teilt den Stream im Klassenchat, wo auch immer. Please. Ja, moin. Risiko, ja, risky ist schon ein bisschen risky. Hä? Also, wenn du verstehst, was ich meine. Nein, ich mache kein Risiko. Ich nehme das Leben von denen auseinander. Aha, jemand kommt. Digga, ich kann nicht abbauen. Fuck, fuck, fuck. Der ist ja. Oh. Fuck. Ich bin halt so low, aber egal. Oh, fuck, man. Ja, moin. Hat der einen Scar gehabt? Mit was hat der geschossen? Ach du. Ja, moin, er kommt mit P90. Digga. Ich zock Roblox gerade. Ja, schön, wenn du Roblox zockst. Mama, was ist denn mein Handy? Digga, wir schreiben gerade alle, ich bin rausgefallen. Sorry, ich bin rausgefallen. Voll komisch. Ja, ich bin schon weg. Was soll ich machen? Ey, es sind sieben Tiere zerstört werden. Ich weiß, Leider. habe ich auch gehört. Jetzt jetzt halt bald nicht mehr. Bei zweitnächsten Update oder nächsten Update sogar gibt es Tilted dann nicht mehr. Leider. Ich weiß, Sind es sie hat irgendwie auch gesagt. wahrscheinlich von der berühmtesten. Habe ich auch gerade gehört. Here we go. Ich hab den Stream nebendran auch offen, dass ich die ganze. Ja, RIP. Domstom. Schreibt in die Kommentare, wie haben wir Domstom. Tilted Tower Domstom. gefunden? Wie findet ihr Tilted Tower? Tilted Tower, nicht Tilted Tower. Ey, Domstom, machst kein YouTube mehr. Das ist halt mein Cousin, er hat auch YouTube gemacht, er hat 14 Abonnenten. Weißt aber er hat keine Videos mehr drauf. Machst kein YouTube mehr, Domstom? Ja, Frosty Fly. Darf nicht. Darf nicht. Oh mein. Was war denn? Wann willst du? Ah, dort, wo wieder 1 Million Gegner sind. Ja, easy. Ja, easy. Da kann man Kills holen. Aha. Und geht nicht mehr. Ja, warum geht das nicht? Erklär mir das mal. Oh, ich liebe den Spot da. Aber weißt du, das ist, weißt du, High Ground. Oh, du Mischa, Mann. Ja, das kommen ein paar. Kommt dir einer dir? Oh shit. Nein, ich bin Truck. Was? Ja, genau, Mann. Schnell, komm zu mir. Ich hab keine Ja, Waffe. genau. Digga. Jay. Killen, killen. Ja, bro. Ich hab keine Waffe, Mann. Mann. Wir sind Und RIP. Jay, ja, ich gang schon mal raus. Der darf fast nie. Hahaha. Zwei Zuschauer. Fall Jetzt habe ich wieder Deine- 69. Leck. Und hat rechte Verspätung. Da, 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 da. Machen wir nachher Kreativmodus. Nein, ich habe das noch nie gespielt. Aber Das ist noch cool. Hast du Parkour bauen? Das ist richtig geil. Spaß. Ich und ich und ich. What the fuck? Kreativmodus. Schreibt in die Kommentare, wie findet ihr den neuen Kreativmodus? Du kannst halt nur mit Battle Pass, aber ich finde ihn irgendwie noch cool. Kannst alles bauen, alles nehmen, was du willst. Ja moin, er baut erstmal alles ab. Wohin gehen wir? Komm, sagst du. Ah, dann, weißt du. Da hin. Muss ich markieren? Okay. Also da besser gesagt. Ah, die andere, hoi. Also der andere schaut gerade, der heißt Bäre Seriosschläger heißt er. Er schreibt hi. Oh, wieso bin ich so weit oben? Mein Gott, höher als Matron. Oh, Gegner, Gegner. Bitte ist das Pump, bitte ist ja schön. Weit und Schön. breit keine Gegner. Boah, Bei mir nice. sind Gegner. Achtung, unter dir ist einer, unter dir ist Ich weiß, einer. ich weiß. Nein! Digga, was ist mit Digga, was, dir? Digga, was ist heute, Mann? Was ist heute? Fuck, ich hab keine Waffe. Wieso krieg ich nie eine Waffe und die andere schnappt Mein mir Gott, immer was? weg? Warte, Der Stream leckt so, Digga. Der Stream. Ja, leckt voll. Also bei mir leckt nicht. Wo ist der? So, wenn ich, Boah. ich schaue jetzt da gerade auf dem iPad am Kommentar und so, und spiele gleichzeitig und dann sehe ich so Ah, ein knockt. und verleckt. Und eine rechte Verspätung. Achtung! Ja, Achtung, ich einer! What the? Warte. Junge! Was geht ab? Heute ist Zwei. irgendwie nicht mein Tag. Schon wenn du stirbst, dann habe ich irgendwie Kills. Ich check's nicht. Nicht. Und ich heute ist mein Oh, nie mein fuck, Tag. Mann. Ich bekomme nie Mach Waffen. nicht diesen. Was macht nicht diesen, Mann? Eins auf gut, meint er vielleicht. Lol. Pumpgun. Schreibt in die Kommentare, was für einen Modus sollen wir nachher machen? So, Duos, Ja, moin, das ist nicht. Kreativ, drum kein Nein. Nur für Weltpass, wenn schon. Jay, du bist gestorben. Wieso? Weil ich nie Waffen kriege, sind wir alle immer weggeschnappt. Ich muss Digga, dann komm doch zu mir. Ich bekomme eine graue Pistole. Hinter ihnen ist nur ein One-Shot. Nachher rennt er in den Kampf und vor mir liegt und verpasst mir gerade noch einen im Buch. Jemand läutet mir an, der andere läutet mir an. Warte schnell. Andere, was ist? Digga, was läutest du mir im Stream an? Andere. Bro, der andere Leute haben einfach angeläutet. Ehrenmann. Was? Seit wann ist da zwei Kisten? Er schreibt sorry. Der andere schreibt mir sorry. Ja, schon gut, ist nicht schlimm, Andrin. Fortnite Best. Alti, was ist? Wieso hast du mich blockt? Mann, Alti, Digi. Ich kommst da. Spielen wir nachher zusammen? Ja, können wir, Andrin. Der Alti schreibt mir. Lol. Alti, was ist mit dir? Gell, er ist der Fortnite Best. Ja. Das ist. Ah, das ist barbarisch. Wann kannst du Kommentare schnell vorlassen? Ja, Östling. Hi. Neun Zuschauer, was? Heli on Sieg. Heli Fuck, on da Sieg, bist du also. Wie viel Abette? Wie viel Abette? Noob Kill. Digga. 2 HP! Ja, alles klar. Digga, der andere nur zwei. Hell am Fly. Wow. Der Fortnite Best, was ist? Der geht 9 Zuschauer, was geht gerade ab? Ja, Andrin, du kannst noch. Du tust mich aus dem Spiel mit so einem schlechten Spieler. Ja, weißt du, Alti, ich kann auf Teams. Weißt du, sorry, verstehst du nicht? Ich habe nichts gegen dich. Und wenn du nicht mein Kollege willst sein, dann bist du halt nicht mein Kollege. Ist gut. Mit so einem schlechten Spieler. Also, es ist eigentlich schon frech. Also, Andrin. Also, Dings da, Andrin, du kannst mich adden. Ich heiße Jung TV. Warte, ich schreib's da in den Chat, wie ich heiße. Die. Genau so musst du schreiben, Andrin. Sorry, ich hab gesagt, heute ist nicht mein Tag. Dann musst du nicht schreiben, wir spielst mit so einem schlechten Spieler. Guck dich Wenn erst du mal an. gespielt ohne Livestream und 11 dann Zuschauer! hab ich 11 Zuschauer! 11 Zuschauer! So viel habe ich vor einem Jahr gehabt. Oh, cool. What the fuck? Ey, ihr alle 11 Zuschauer, wenn ihr Bis könnt, ruhig, Chat. wenn ihr noch nicht abonniert habt, könnt ihr das gerne machen. Honginator, hi, ich bin gerade Deutschland. Nice. Alte chill, ich habe nichts gegen dich, Mann. Ja, wieso schreibst du Egal. bis ruhig, Chat, Digga? Lol. Sorry. 11 Zuschauer, what the fuck, was geht gerade ab? Welcome to the New News Show. Here we go. Bin immer noch der Abo. Ey! Der Abo muss nicht sein, nein. Ach, kauf mir nachher dann den Battle Pass an. Ja, mach doch jetzt. Mach jetzt schnell. Nein, ich muss jetzt erst Items fertig kaufen. Hab Fresse. Alti, wer muss ruhig? Alti, wer muss Fresse? Eben. Ich will der 70. Abonnent sein. Ja, mein Gott, ja. Aber es muss nur noch jemand abonnieren, bitte. Ich brauche nur noch zwei Abos. Zwei fucking Abos. Und dann habe ich 70. Digga, wer zahlt die gegen mich, Mann? Ich weiß nicht. Alti, bitte mach jetzt keinen Stress. Sorry, ich habe nicht einen schlechten Tag. Mir geht's nicht so gut. Ich habe mega Kopfweh. Ich kann nicht dafür, wenn ich schlecht spiele. Ah! Ist wann gehen wir? Alti, chill. Du kannst jetzt schreiben, ob du mein Kollege bist, ja oder nein. Komm, wir gehen risky, wir gehen risky. Wir gehen risky. Was schreibt er? Bitte. Aha. Alti, du kannst jetzt genau live im Chat schreiben. Da sehen es gerade irgendwie 11 Zuschauer. Bist du mein Kollege, ja oder nein? Schreibst du jetzt ja oder nein? Alti, du kannst jetzt schreiben, ob du mein Kollege bist, ja oder nein. Nein, okay. Er versteht? Nein. Alles klar. Keine Ahnung, was du dem ist. Ja, Kein Plan. Man muss doch nicht gerade Kollegen aufgeben, wenn man nur ein, Mann, es ein laggt weißt, ich kann einfach. manchmal auch nicht mehr mit dem Kollegen spielen. Ja, moin, einer ist in meinem Haus, alles klar. Ah, wieso muss immer ich gerade sterben? Mann? Ey, komm, da ist eine Kiste. Alti, ja, Da ruf, bist du Kiste, Alti, wenn er ruft. Alti, wenn du mich beleidigst oder so, ich strike dich vom Kanal. Ich tu dich entfernen. Wo ist ein Gegner? Er ist bei mir im Haus unten dran. Nein, Ich das ist kann ein niemand. paar. Ah, der ist abgehauen! Er ist abgehauen. Ja, er ist abgehauen, ja. Der kleine wo. Magst du recht? Nein, du bist ab! Oh mein Gott! Nein, Jay! Mann, was? Da, Digga, was machst du? Bist so, Mann! Dann, komm mit Rock. Digga, stirb doch bitte nicht immer. Achtung, er ist ein mega guter Spieler, Digga. Ich habe keine Ahnung, wieso. Wieso immer Mein- Digga. Beide nachher erst. Heute ist einfach mein Tag, Digga. Ja, weißt du, ich kann Kopfhörer, ich kann nicht immer drauf schauen. Weißt du, über der jetzt? Ich kann nicht mehr. Oh, genau, Mann. Aber Jay, du stirbst immer, Mann. Ja, die Statue-Dings hat mich gekillt, Mann. Alti, was schaust du an meinen Stream, Alti? Wenn du nicht mein Kollege bist, dann gang doch weg, dann schau nicht meinen Stream, mach dir Abo. Oh fuck, ich ha 1%, ich ha nicht mehr. Jay, du musst jetzt Dings da, Kommentar vorlesen. Okay? Bist ruhig, Jay, weil du schlecht bist vom Alti und der Domestrom, Dom, oh mein Gott, 100.000 von Doggy, Shaker, 1970 in Roblox ausgegeben. Okay, aha, ich habe ja das super. Bruh, nichts hat bei mir nachgekommen. Fuck. Aber Alti, wenn du das noch schaust, warum schaust du meinen Stream, wenn du mein Kollege bist? Dann gang weg. Dann schau doch meinen Stream nicht mehr. Gang einfach weg. Schau meinen Stream nicht mehr. Geil. Wenn du mich da beleidigst und alles, dann schau in meinen Stream. Und wenn du musst nicht da in den Stream kommen und mich und Diego beleidigen oder einfach schlecht zu machen. Und du schreibst noch, wenn ich jetzt etwas sage, wie es rutsch ist. Also, ich kann es vielleicht auch nicht so geben. Also Jay, sag du alles vorlassen, was sie schreiben. Wanu zockt, ich bin hier. Ah, Wanu zockt, als ob! Ehrenmann! Wanu zockt ist so nice, der ist voll nett im Fall. Wanu zockt, wenn du das hörst, du bist Ehrenmann. Oh mein Gott. Ehrenmann. Wir sind runtergefallen, 5 Zuschauer. Alles klar. Komm, Battlefield. Wenigstens haben wir 12 in Okay. Okay, du musst alles vorlassen, Jay. Alles vorlassen. Ja. Was schreibt er? Jetzt geht nichts. Wanu zockt, danke. Bitte, du bist ja Ehrenmann, aber Wanu zockt. Vorher etwas nicht gesagt hast. Ja, weißt du warum? Er ist ja letztes Mal im Stream dabei gewesen, wo wir Spielweise gemacht haben, weißt du? Dann ist er ja, dabei gewesen. Ja, das weiß ich nicht. Eben, ja. Der ist Ehrenmann. Oh fuck, da kommt jemand. Wir müssen, ja, gehen wir wieder unter. Wir haben 6 Zuschauer. Grüße Andrin. Grüße Andrin. Du musst Andrin, ja, du musst Andrin grüßen. Okay, Andrin, ich grüße dich. Falls du das gerade hörst, ich grüße Andrin. Ja. Und vor allem abonniert mal kein Panda. Der ist nett. Und der Dings da, der kein Panda, der macht oft so ab und zocken. Oh mein Gott. Jay, komm Mini, da Mini. Ehre. Ehre. Gönn dir, gönn dir. Da unten ist Shotgun für dich. Ja. Da Shotgun, gönn dir. Gönn dir. Trinken. Bruh. Ja, Mann. So. Hast du eine Waffe? Ich bin im Feld. Ja, nur Schrotflinte, graue, aber ja. Da ist eine Kiste im Dings, ja da. Easy, gönn dir. Ja, ich bin mir auch nicht gerade das Beste. Oh, warte, jetzt hab ich. Hey, da ist etwas gewesen, da ist etwas gewesen. Irgendetwas bist du ab? Ja. Okay. Ah, da bist du gewesen. Ah, das ist eine Karre irgendwo. Ah, kannst du schnell Kommentare vorlassen? Kommst und in 2 Stunden. Andere beim Wederbox. Alles klar. Also, dass du online kommst, ja, in 2 Stunden. Ja, weiß nicht, ob ich in 2 Stunden noch zocken. Oh, die fighten Der da X. irgendwo. Die fighten irgendwo. Ah ja. Pass auf. Du stirbst Er muss. wahrscheinlich. Ja, wenn ich nicht so. Oh, da ist ja. Achtung, komm, gib mal an. Psst, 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 gang weg, gang weg. Wallah, ich sterb! Dann ist noch ein Pump. Gott, die Halle. Puh! Komm mal. Jetzt kann's losgehen. Oh shit, nein, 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 nein! Wieso, Mann? Wo hinten? Wieso, Mann? Wer? Warte, Schießt wo auf dich? hinten? Wo ist er? Wo ist er? Da, aber. Fuck, das ist scheiße, das ist scheiße. Gut. Ich hab die. Auf die Seite, Mann! Auf die Seite! Oh mein Gott! Was? Ich hab dem No-Scope gegeben. Was ist das, Jay? Was? Wieso denn? Mein Gott! Oh mein Gott, Digga. Ich lese Kommentare vor. Oh, fuck, Alter. It's Apex. Ha, gay. Ich darf nicht mehr YouTube-Videos schauen. Okay, tschüss, Wanozock. Danke fürs Einschalten. Hank sagt, ey, was machen ihr alle da? Was machen ihr alle da? Ich streame gerade live. Sagt, schreibt, ich darf nicht mehr YouTube schauen. Oh, Digga. Oh, Digga. Mein Gott, ich könnte nur Duos machen. Digga, wer soll reinkommen? Komm, mach bereit. Ja, kann ich. 100. Kann man den Skin gönnen? Also, wie findet ihr den Skin da? Ich kann mir den gönnen. Also, warte, da habe ich ihn. 100 Kommentare. What the fuck? Insgesamt. 100 Kommentare. Jetzt kommt vor. Digga, mein Handy ist komplett lost. 0%. Ich lese schnell Kommentar. Dom 100 Kommentare. Ja, ich habe 100 Kommentare. Sorry, dass gerade blau ist. Jetzt ist wieder an. Also. Jetzt sieht man noch meine Schreibt in die Kommentare, wenn wir jemanden sollten grüßen. Schreibt einfach Grüße oder wie er heisst oder so. Wo gehen wir? Der Wanu darf nicht mehr weiter schauen, also nicht mehr YouTube Ich weiss. Gehen wir Vettel. Domsdom, nein. Mich. Der Wanu will, dass du ihn grüßt. Okay, ich grüße Wanu zockt. Und wer ist der Rux Schlegel? Also der Schlegel da. Okay, ich grüße den anderen Schlegel. André, Oder der Verseri Oakston, wie der heisst. Spielst mit Jay? Ja, also ja. Wer hat ich bin das der Jay, geschrieben? ja. Wer hat das geschrieben? Mr. Gamer Glody. Ah, das ist der Dings, das ist der Barry. Jay, komm zu mir. Sonst stirbst Ja, ich bin du. unterwegs. Ja, ich bin unterwegs. Ich bin unterwegs. Whip out. Domstom. Laden du mal hoch und das Abo drauf. Ja, könnt ihr Wenn gerne euch machen. gefällt. Der Stream, Ja. der Stream. Das ist kein Video. Stream, ja. Sicher. Digga. Ja. Wenigstens, ja, schon nicht ganz fest, aber wenigstens. Oh mein. Ist klar. Okay, gönn dir, gönn dir. Warte, ich geb dir noch Munition. Da. Okay. Oh, wir haben beide noch AR, aber egal. Okay, komm, gönn mir, gönn mir. Komm, gönn mir. AR langt. Ja, können wir in die Zone? Nein, gehen wir erst mal schauen, ob da Gegner sind. Ja, Boah, meine Hand tut so weh, darum springe ich jetzt gar nicht. Meine Hand tut ganz normal. Ich gehe mal ins Haus holen, also kurz suchen. Ich glaube, ich habe gar keinen Gegner gesehen. Das sind da keine Gegner. Nein, das sind keine Gegner. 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 Oh, Minis. Gegner habe ich gesagt. Oh, Pump. Oh, Schrotflinte, na gut. Oh, das ist so ein typisches Bauernhaus. Aha. Alles klar. Also ich habe gut noch bis jetzt. Okay. Ich habe noch ein Mini für dich. Nein, ich ha schon Minis. Okay. Komm, ich geb dir noch. Ich geb dir. Okay, trink. Ah, nein, okay, ich nehme Minis mit. Ich habe drei. Hast du irgendwo noch einen Shotgun gesehen? Ich habe einen Shotgun, aber gesehen habe ich glaube ich keine. Habe ich keine. Kannst du schnell Kommentare vorlesen? Und sagst im Oh David, mein er soll Gott! geben- Schallgedämpfte Scar. Du musst am David sagen, dass er nicht neben mir sollte sitzen. Was? Der Mr. Gamer Gladio schreibt und sagt im David, er soll nicht neben Jason, also nicht neben mir sitzen. Wieso soll Hä? er neben ihm sitzen? Wo? Wo meinst du? Wo meinst Junge, das ist Jay, das ist der Berry, der Mr. Gamer Lottie da. du? Ich weiß, ja, stimmt, ja. Ja, wieso sollte ich mit ihm sitzen? Und wo ist Aha. Komm, Jay, das ist Biggie für dich, komm. Ich mache auch YouTube-Videos, wenn du zockst, sag das. Schon, macht er auch YouTube. Alter, da ist nochmal Ja, ein... ich Ey, zock Jay, da ist nochmal ein schallgedämpfter Scar. Jay, da ist nochmal ein schallgedämpfter Scar. Ja, komm, ich geb dir. Kann ich sie? Ja, komm, da. Vielmals. Da, der Dings da. Der Biggie. Ich kann schon 200 leben. Aha, bro. Aber nimm ihn trotzdem mit. Nimm trotzdem mit. Weil ich hab keinen Platz mehr. Okay. Wow, ist so laut, ist so geil. Okay, ich kann schon noch mal Kommentare vorlesen. Lucky. Lucky, lol. Was? Wer ist der Lucky? Der war gezockt, schreibt Lucky. Hey, bro. Ah, meine Hand tut so weh. Schreibt in die Kommentare, wie findet ihr die Ich finde es noch recht geil, weil man kann go fliegen. Dann, also so Flüger gibt's, dann kannst du noch ein bisschen eine Seilbahn, wo man dich mit dem Magnet so übersausen lässt. Ich finde das manchmal noch recht cool, gäbig und so. Ah, meine Hand tut so weh. Ich bin gerade nur mit dem Daumen auf dem Joystick und kommt gerade nicht, Alter. Es tut so weh, meine Hand. Also, So richtig Krampf in der Hand. Puh. Alter. Aber ganz schnell, ich muss das strecken. Okay. Und. Ah, okay. Und hat jemand noch etwas geschrieben? Nice. Ist euch aufgefallen, manchmal schaut, wenn einer nur so laufen, oder? So langsam, dann schaut sie die Waffen an, warte mal. Dann schaut sie so die Waffen an, so. Nein, jetzt. Lol. Ah, eine Frage, wie findet ihr das Skin da? Ich habe mir den gekauft. Boah, tschüss, die steigen aber ja richtig viel Bricks. Ui. Wo sind die Fighter? Schön, als ob da noch nie gelootet. Alles. Ah doch, ja, es ist schon ein bisschen gelootet worden. Ach, ein bisschen. Achtung, ach, Auto, Auto, Auto. Das bin ich! Im Flüger kommt noch einer. Vor mir, vor mir, vor mir, Jay! Komm her. Oh, was? Nein, ich hab nicht getroffen, ich hab nicht getroffen. Gedacht, da. Ja, da ist einer. Auf dem Auto, auf dem Auto. Shit, Digga. Was? Mann, was ist mit dir, Digga? Du stirbst die ganze Nein! Zeit. Scheiße, der hat durch die Wand geschossen. So eine Scheiße, der hat durch die Wand geschossen, Digga. Hä? Ich habe mich zugebaut, heilig jeder schießt mich durch. Mann! Digga, Was schießt durch die Wand? Warte schnell. Wann zockt dieses Lucky habe Kill. Oh Mann. Jay, komm, machen wir Spielweise, ganz chillig, komm. Ah, okay, dann halt. Warte schnell. Der Wanu zockt, schreibt, dieser Skin ist und ganz viele Zungen nach oben. Schön. Fallschaden aus, Schwerkraft normal. Komm, schreib in die Kommentare, wie findet ihr Season 7? Schreibt es jetzt in die Kommentare. Schnell. So. Ja, komm, ich will. Easy. Boah, es sind 12 Leute online. Es geht nicht. Ah, schau, da kein Panda ist online. Also, das ist ein YouTuber. Könnt ihr gerne auch mal abchecken. Oh, Mann, Alter, ich bin so kaputt. Oh, sorry, sorry. Also, Jungs, ich kann gerne mal schreiben, wie ihr unsere Livestreams findet. Okay, Jay, es geht grad los. Warte, ich wechsle Team. Es geht grad los, gell? Wenn ich dich sehe. Wir spielen mit Dings, dann mit Automat. Wir treffen uns in Tilted Towers. Alles. Okay. Okay, Tilted Towers, es geht grad los. Here we go. Wann sagt, findet gut, also schreibt gut. Also, Hey, was? Ich kann nicht rausspringen, ich kann nicht rausspringen, ich kann nicht rausspringen. Ich kann nicht X drücken. Ja. Ich schwöre, es geht nicht. Warte mal. Ich kann nicht X drücken. Ich schwöre, ich kann nicht X drücken. Hä? LOL. Der Fortnite Best, also der Alte schreibt, willst du mit mir spielen? Oh mein Gott, welches reagiert hat. Jennifer Corrente schreibt, Diego, ich bin in der Gruppe. Ah, das ist der David, das ist der David. Mann, look, es hat nicht Mann, reagiert. Look, der Alte schreibt, Fortnite, also willst du mit mir spielen, weil Jay schlecht ist. Alti, du bist ja nicht mein Kollege, also wieso fragst du denn? Gell. Aber Jay, du stirbst schon oft. Ja, sorry, wenn ich Digga Kopfweh habe. Ja, warum gamest du denn, wenn du Kopfweh hast? Ja. Ja, so viel schon zusammen, aber ich kann ja schon spielen, aber ich kann mich einfach nicht so ganz schnell spielen und so. Aber jetzt geht es schon ein bisschen besser. Ich gebe eben nicht ganz das Beste, weil... Ja. Also soll ich noch das Beste geben? Ja, komm, gib das Beste. Vielleicht solltest du mich dann auch. Okay, kannst du Kommentare vorlesen? Muss mich totlachen, Alti, das ist über. Digga, Alti, was willst du da? Du bist nicht mein Kollege, wie du gesagt hast. Also verpiss dich. Gang doch weg. Hey, du nicht mein Kollege bist, gang doch weg. Wenn jetzt würde jemand zu mir sagen, ich bin nicht mein Kollege, würde ich mit dem auch nicht mehr spielen. Weil der ist nicht mein Kollege. Oh, schön. Was hat er geschrieben? Was hat er geschrieben, Jay? Ich komme Gruppe. Jennifer hat geschrieben, ich komme Gruppe. Ja, easy. Okay. Das leckt voll. Also bei mir leckt es null, aber Bei mir geht's so. Okay, es geht grad los, wenn ich dich gesehen habe. Ja. Alter, meine Hände tun so weh. Und mein Controller vibriert. Wieso hast du da alles gestreckt? Ey? Ich habe einfach Granaten aus dem Fenster gerührt. Ja, du bist stark bei mir. Oh! Oh mein Gott! Nein, du musst einstellen, dass ich bin nicht Waffen. Ja, sorry, ich habe das vergessen. Ich lade in Loot, ich lade in Loot. Keine Angst. Ja, das leckt so, Mann, ich teleportiere mich. Ja, sorry. Oh mein Gott! Nicht an, so der David. Egal. Genau du, Dings hat er täglich, weil er mir Raketen hat. Jesus. Okay, sag, wenn du parat bist. Ich kann meine Waffe gerade nicht aufnehmen. Aber was ist los heute? Ich muss schnell Dings nehmen. Aber schnell, wieder warte schnell, wieder warte schnell. Ja, chill. Ja, ich merke das so. Hey! Ich kann die ausrüsten. Ja, was? Ja, was? Hä? Oh mein Gott, Digga. Wo bist du? Ja, warte, hab ich gesagt. Ja, Warte! häng, häng, ich mache ja nicht. Ja, es leckt. Digga. Lass mich nicht kommen. Ich hasse es, wenn es gerade losgeht und nicht können. Kannst du schnell Kommentare vorlesen? Ja, geht nicht. Kein Panda schreibt Lachsmiley und Jennifer Corrente schreibt bitte. Und Als ob kein Panda den Stream schaut. Schon, Ohne Scheiß, ja. schon schaut kein Panda. Oh Ein mein Gott, Kuss an Ehrenmann. Oh mein Gott, kein Panda. Weißt du, wer kein Panda Kein ist? Mit dem. Panda, ich Kein Panda, der macht auch ich YouTube. Der, abonniert. kein Panda, die sind die Videos sind durch, geil im Fall. Kein Panda, falls du das gerade siehst, du bist bester YouTuber. Der Beste. Aber nur wirklich gerade zu, kein Panda. Okay, bist du bereit? Okay, ich glaube, das heißt ja. Nein. Skype ist voll. Hammer, bist Ich kann nicht richtig. Ich kann nicht richtig. Oh! Siehst du? Ich habe gebaut, lol. Hallo. Moin! Ich hole das. Okay, Fallschaden ist glaube ich aus, oder? Ja, Fallschaden ist aus. Nein! Oh! Ja. Noch nein! Nein! Ich hasse das Nachladen. Oh mein Genau, Gott. ich gesagt und ich hasse das. Genau, ich gesagt und ich hasse das Nachladen ist passiert. Alles klar. Digga, ich kann dich mit Jacke wieder töten, Mann. Ja, Dein Loot okay, ist- ich spiele Ja. eh Season 5, Mann. Nein, du Season 2. Ich spiele Season 5. Sorry, komm, ich geb dir Mini. Komm, doch, ich geb dir Minis, da. Da, ich geb dir zwei Minis. Da. Da, zwei Minis. Hallo. Kannst du Kommentare vorlesen? Ja. Der Kein Panda kommt nie wieder. Und der Alte wieder mal, du bist so schlecht, Jay. Digga, ey, wenn du das noch einmal sagst, man, ich hab das nicht gern, Mann, wenn ich so sagt. Ja, nicht dafür, wenn ich das jetzt so dann spiele, Mann. Wurde aufregen. Okay, bist du bereit, Jay? Nein, noch nicht. Bruh. Wir bauen, man, es. Mann, wieso gehen die ganze Zeit ab, Digga? Mein Gott. What the fuck, what? Oh my God. Okay, ich glaube, das heißt, es geht los. Oder? Ja, wieso gehe ich die ganze Zeit ab? Alter, Mann. Digga, was geht mit dir ab, Mann? Keine Okay, ich kämpfe noch mit Jackenwehr, weil du nicht gerade der best Player von der Welt bist. Vor der Welt. Was ist das? Lol. Ey, warte, was kann ich bauen, ey? What the fuck ist das? Digga! Du bist? Ich weiß, wo du bist. Digga, was machst du? Okay, die ganze Zeit. Okay, die ganze Zeit, Mann. Check das nicht. Alles klar. Junge, wo bist du? Ah, Mann, ey. Leg zu, wenn du zu lecken. Bist du am Schimmel oder was? Ich? Ah, du bist da Okay. innen. Go, go! Nein! Oh mein Gott, ich hab knapp gesehen. Oh fuck. Oh fuck, fuck. Du willst ich mach ernst. Fuck. Alles Fenster. Oh! So ein No-Scope, Digga. Shishi. Hä? Hallo? Digga, es liegt bei dir, oder? Controller, alles klar. Schließ deinen Controller an. Controller! Mein Controller ist Dings am Arsch. Oh mein Gott, wieso hast du mich gekillt? Mein Controller ist am Arsch. Der hat noch nicht, ich hab genau drauf gehauen, der ist noch nicht gewesen. Hat voll No-Scope gemacht, Digga. Ja. Warte, ich komm nach Tilted. Hast du meinen Loot genommen? Dann kannst du schnell Kommentare vorlesen. What the fuck? Da. Warte. Lies schnell. 5 Spieler. Ja, sorry, Mann, ich hab's dafür, wenn ich Season 5 Spieler bin, sorry. Ich kann's erst dann dürfen spielen, sorry. Ist besser. Diego J ist schlecht. Was? Ich bin schlecht! Diego J ist schlecht. Aha, der hat gesagt, Diego, der J ist schlecht. Wieso, Alter? Nein, Diego J, Diego, J ist schlecht. Alter, Junge, Alter, ich hab dich nicht schnurren, Mann. Verpiss dich doch. Ja. Ey, warte, ich blockiere auf, warte, ich blockiere auf... Was hat der Alte geschrieben? Fortnite mit euch nicht auch nicht mit David. Mit dir, David. So. Dann geht's weiter. Ich kann leider nicht ändern. Was der Alte gesagt, ich wir wären schlecht. Warte, warte. Der spawnt dich. Warte, ich tu den Alte nachher striken. Ich tu den Alte nachher auf dem Kanal blockieren. Ist gut? Ist gut, Jay, wenn er mich so beleidigt. Ja. Ich blockiere ihn auf dem Kanal. No scope gehabt. Junge, Alte, Alte, Mann, Alte, Ja, das stimmt, Digga. Ich habe wirklich No Scope gemacht. Mann, Alte, verpiss dich doch mal. Was ist mit Warte, dir? nur, dass du nicht mit mir spielst und sagst, es ist kein No Scope. Der Alte sagt, ich wäre schlecht. Wieso will er denn mit mir spielen? Gell? Also, ah, es geht noch weiter. Also, es ist noch Lüge nicht dumm. Ja, Digga, es ist ein No-Scope, Mann. Alte, wieso beleidigst du mich? Alte, wieso beleidigst du mich? Hä? Meine Gruppe. Wie kann ich Jay, wo bist du? der IP spenden? Spenden! Ah, spenden! Wie willst du das überhaupt einstellen? Ich kann nicht sagen. Nein, man kann noch nicht spenden. Man kann noch nicht spenden, ja. Okay, ja. Ich hab's gedacht. Mann, was? Mann, Alte, Jay, wo bist du? Komm. Ich mach Ja, jetzt ich ernst. hab's durchlassen. Ja, sie sind alle Dings gewesen. Du, Mann, Alte, Alte, verpiss dich doch. Was ist das Problem? Mich beleidigen. Digga, ich hab gesagt, ich hab Jay ist nachher Mosch. Ja, ist und er die ganze Zeit, ich bin schlecht und du schlecht, dann lassen wir's. Wieso bist du nicht im Chat und schaust uns zu, wenn du uns schlecht findest? Warte, schnell, warte schnell, Oh, wow. warte, ich hol schnell das Ladekabel und dann blockiere ich ihn auf dem Kanal. Warte schnell, ich hab keinen Bock auf den. Egal, warte, ich kämpfe schnell gegen dich und nachher hole ich Ladekabel für iPad und dann blockiere ich ihn auf dem Kanal, wenn er jetzt nicht sofort aufhört. Also, Jay, wo bist du? Ich bin, warte, ich gehe zu dir. Weißt du, von mir aus beleidigt er dich, oder? Aber nicht mich. Nicht Beim Bus am Ende, dort, beim Big Ben, sagen wir so, ja, Big Ben bin ich. Big Ben. Big Ben. Aha. Oh fuck. Ja, mal, was willst du mich haben? Alter, ich zeig dir, dass Wo was bist du? schlecht ist, Mann. Oder kommst Ja, wo bist du? Ich habe keine Waffe gesucht jetzt. Ah, du willst ernst machen? Moin. Oder was braucht du? Digga! Ich hab so wenig Leben. Mann, wieso schiessest du ab? Ich habe nicht abgeschossen. Also kannst du mal Kommentare vorlassen? Kannst du mal Kommentare vorlassen? Jeder kommt aus Spielweise Mr. Gamerflow. Also es ist er, ja. Und mehr machen sie. Ich, David, gehe gegen du und Jay. Ja genau, übertreib's, Berin. Alles klar. Kein Panda, du bist besser in Fortnite. Alle in Ablehnung. Oh, schade, Mann. Jay, wo bist du? Mann, Jay ist cooler Handyspieler. Danke vielmals, Jennifer. Das bin ich. Danke vielmals für dich. Finde ich endlich mal nette Kommentare auch an mich. Wer hat das geschrieben? Kein Panda. Nein, Jennifer Correnti. Können wir anfangen? Können wir anfangen? Jay, können wir anfangen? Ja, komm, ich habe fast kein Leben. Oh, ich habe kein Metz, aber Ist egal. Komm, wo bist du? Moin, kein Material. Ich hab kein Material. Komm, ich spiele so wieder. Du kennst mich eh. Mit keinem Material. Mann. Okay, go. Du kennst mich eh grad. 100 Pro. Lol, ist es noch nachladen? Alles klar? Ja, moin. Ich sammle den Loot für dich. Ja. Warte, schreibt der Alte noch etwas? Nein, ich hab nicht geschrieben. Hat er kein Panda noch etwas geschrieben? Nein. Das letzte, was er geschrieben hat, ist: Nix hier steht, nix gut, Alti. Das hat er noch geschrieben. Ich kann jetzt mal noch gut. Haben wir angefangen? Warte, ich hab meinen Loot noch nicht aufgelesen. Sortieren. Sag, wenn es losgeht. Es geht los, es geht los. Oh Mann. Was? Oh mein Gott, ich hab etwas geschossen. Mein Gott. Machst ernst, hä? Ah nein, das schießt da. Mann. What the fuck? Oh, GG, Mann. Mann, bin ich gerade AFK gewesen. Mann, so fies, Digga. Schau ich so. Jetzt hätte ich dich fast gehört, weil ich Ausgabe geben, genau dann und gerade 20% noch. Ja, moin, sonst hätte ich den Kill fast gemacht. Ey, musst du schnell einstecken. Wartet sie schnell. Ja, easy, easy, ich warte. Mann, ich Schau hasse es mal. das. Der Kraniqui Dior, der Dior schreibt, Ah, der er Dior. ist so schlecht, Diego. Er ist so schlecht, Diego trifft doch du Noob. Jay, Diego sind cool. Jay, Diego sind cool. Danke, Jennifer. Er ist Was, der nicht Dior? Der Dior hat gesagt, ich war schlecht. Danke, Manu Fox. Dior, doch. Ja, haha. Ja, hat er geschrieben. Egal. Jetzt muss ich Afrika berichten. Spielen. Junge, hört doch auf zu haten, Mann. Wenn er hatet, dann verpisst euch doch von dem Kanal. Der Live, eben, der Live ist dafür, dass ich schauen kann, wie wir spielen und zum Spaß haben und so. Nicht nur sagen, jetzt ein Noob, Mann. Wir machen ja halt, wir spielen auch Spaß und so, das ist ja lustig und so manchmal. Ich sag auch nicht, Mann, er wird gekillt, und nachher lass dich aus, ja. Digga, Moin, wir fehlen. können wir anfangen, können wir anfangen, können wir anfangen? Können wir anfangen? Nein, wir fehlen Sniper. Ja, ich geb dir, ich Das geb dir bin ich was. Sniper. Da, ich hab glaub genommen. Hast du auch noch Dings? Muss ich Schrotflinte? Ja, warte. Oh, Digga. Okay. Können wir Ja, genau, anfangen? die hat mir gefehlt. Okay, ja, go. Oh, sorry. Mein. Wo bist du überhaupt? Digga! Es laggt einfach unnormal. Ja, moin, wieso das gerade immer? Oh mein. Fuck. Und ob ich falsch immer gerade nicht kommt. Fuck, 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 ich muss weg. Hier vorne bist du. Ich bin sowas von One-Shot. Wieso habe ich nie Material zum Bauen? Ich habe nur noch das da. Der ist fertig geschossen. Ich weiß noch Material. Ich hasse das Ding mit dem Material. Ich habe mal zu verstehen, das ist geil. Nein, hör auf abschießen, hör auf abschießen. Ja, sorry, ich habe kein Material. Oh mein. Oh! Komm mal, Material, sorry. Schnell abbauen. Warte, ich Kannst du Kommentar vorlesen? Kannst du Kommentar vorlesen? Ja, ich will jetzt gerade vorlesen. Also liest Jay. Also Jay, mach. Jay, hallo. Warte, sorry, warte, ich lese schnell die Sachen vor. Wir sind gerne noch Glody, komm doch raus, ich und Davy gegen du und Jay. Ist immer das Nein, Mann. fünfte Mal vom Platz. Mann, hör ich auf, er nicht der Beste, aber auch nicht der Schlechteste. Und 60 Abonnenten kann man doch unterstützen. Wer hat das Das ist von geschrieben? Jennifer, die ist echt. Jennifer, eben. Wer hat jemand noch etwas verla- Dior, ich kenne ihn in real life, Jennifer, und er weiß, was ich mit Noob meine. Ich habe ihn abonniert, also den Gamer Bloody. Ich habe ihn deabonniert, weil er ehrenlos ist. Was? Wer hat geschrieben, ich bin ehrenlos? Glaubst, er meint, glaubst mich hat er gar nicht abonniert. Der, glaubst du, ist der Ben. Er hat geschrieben, ich habe ihn eh deabonniert. Und mich hat er nicht abonniert, wenn schon dich, glaubst. Wieso? Wer hat mich so deabonniert? ehrenlos ist. Wer hat mich deabonniert? Benny, der Mr. Gamer Glotti, das ist ja der Benny. Der hat das geschrieben. Und der Mr. Gamer Glotti hat, also der Oh mein Gott! Oh mein Gott! Habt ihr das gesehen? Ja, ich bin einmal parat, Digga. Im Livestream! Habt ihr das gesehen? Habt ihr das gesehen? Habt ihr das gesehen? Will die. Oh mein Gott, habt ihr das gesehen? Ihr im Livestream? Habt ihr das gesehen? Ich habe so die Granate gerührt. Oh mein Gott! Oh! Diego nimmt meine VA. Ja, no scope. Oh mein Gott, what the fuck? Was ist das gerade gewesen? David, Oh, habt ihr das gerade im so bin Stream ich gesehen? in der Luft. Ja, was? Wieso bin ich Ich hab den No-Scope gegeben. Schau im Stream, was ich gemacht habe. Schau im Stream, was ich gemacht habe. Ich bin nicht mal parat. Ich hab deine Ehre genommen. Ich hab deine Ehre genommen. Schau, was passiert ist. Schau den Stream an, bitte. Ja, danke, Ich hab Impulsgranate genommen. Ich schiess zwei von zwei Treffer. Schau den Stream an, schau den Stream an, schau den Ja, Stream an. sorry, Mann. Ja, Oh mein Gott. vorlesen für dich. Ja, sorry. Vorlesen nachher. Ich hab nicht gewusst, dass ich dich treffe. Weil ja alle schreiben, dass ich Noob wäre. Ja, kann ich ja auch. Diego, bleibst du stehen, auch nichts. Ich habe dann auch von No Scope tun. Ist ja nicht gut. Ja, schau den Stream an. Okay, komm, wir fangen Ja, an, wir ich bin fangen an. die ganze Zeit am Schauen, Mann. Ja. So ein Quatsch. Mach mal wieder du. Nein, ich hab Bock auf das. Nein, Mann, wenn du stirbst. Wenn du immer stirbst. Sorry. Ja, sorry, ich hab zu viel, wenn ich mal meine Ding. Kann die auch noch ausgehen? What the? Ja, komm mal los, komm mit P90, gell? Was? Ich komme jetzt auch mit Heavy, komm. Muss ich einfach sagen? Keine Schüsse, Mann, du jetzt. Lol. Nein, Mann, ist okay die ganze Zeit, aber das ist verdammt nicht ey. Ja, Diggi. Biggie, Biggie. Und kannst du schnell einen Kommentar vorlesen? Ich kill dich Ja, aber du nicht. kennst mich nicht. Ich kill dich nicht, ich kann dich auch vorne nicht killen. Ich hab Impulsgranate genommen und ich hab dich getroffen mit der Dings da. Fortnite Best und ich sage allen meine Kollegen, sie sollen dich nicht abonnieren. Jennifer Corrente. Doch, doch. Ich nachher mit euch gamen. Darf ich nachher mit euch gamen, hat sie gemeint. Was hat der Alte geschrieben? Was hat der Alte geschrieben? Sagt all meine Kollegen, sie sollen dich nicht abonnieren. Und Jennifer fragt, dass sie nachher auch mit uns darf sie mitspielen. Ja, warte, häng kurz, ich sag jetzt, was ich. Warte, kill mich schnell nicht, kill mich schnell nicht. Nein, kill dich. Ich mach schnell eins vor. Warte ganz schnell. Ja, kill dich. Du musst ganz kurz warten. Ich muss ganz kurz warten. Erstmal, Alti, wieso machst du das? Wieso? Was hast du davon, dass du das jetzt sagst? Fühlst du dich jetzt irgendwie cool oder so? Nur weil du allen sagst, dass sie nicht mit mir abonnieren sollen. Okay, Jay, es kann von mir aus weitergehen. Ja, warte. Jenny, wenn du willst mit uns mitspielen, ich heiße Halle 330. Kannst mir ja Hast du mir ja eine Freundschaftsanfrage geschickt und dann muss ich ja drei spielen. Was? Ja, komm. Ah, ich muss aber nachher noch einstellen. Halle 333. Ich schreibe nachher in den Chat rein. Dann werden wir mitspielen. Komm, gehen wir raus und fragen die anderen, sie wir können mitspielen und schreiben mit ihnen. Ja, gehen wir mit ihnen. Team. Ich check nicht, was ich im Alti gemacht habe. Aber auf jeden Ja, Fall. machen wir das jetzt? Warte, du schaust jetzt, was ich jetzt mache. Warte ganz schnell. Ich mache ganz schnell etwas. Ja. Ja. Nicht mehr, oder? Ja. Wo bist du? Wieso? Das genau das hätte ich mit mir machen. Nein, wo bist du? Wo bist du? Wieso sollte ich so sagen? Egal. Du baust mit mir da. Sehe ich das recht? Ja. Ja, in dem Fall weiß ich, wo du bist. Controller getrennt. Alles klar. Moin. Ja. So, ich bin wieder da, sorry. What the Jay? Was? Ich wollte nur wissen, was passiert. Ich kenne dich nicht, gell? Es geht los, es geht los. Okay. Oh! Shit, Digga. Oh mein Gott, Digga, der Hit, du. Hä? Nur als Info, ich habe den Alti jetzt blockiert auf meinem Kanal, er kann nichts mehr schreiben. Ich habe ihn blockiert auf dem Kanal. Komm, gehen wir raus und dann spielen wir mit den anderen, die wollen mit uns mitspielen. Easy, Okay? abzocken, let's go. Easy, Okay. komm. Ich gehe raus. Okay. Ja. Jay! David! Also, Also go David, Mann! bitte. Ich bin's nicht der, ich bin der Jennifer da. Digga, David, man hört dich im Stream, Ah, gell? du bist Du bist live. Alles klar. David! Alter, so Alter, Digga, das ist ein Spacko. Eben, gell, sag's ihm doch mal, Mann. Der soll aufhören. Der hat keine Ahnung. Ich hab ihn blockiert auf dem Kanal. Live die ganze Zeit, wäre Noob, Digga. Ich spiele auf Handy, Mann. Auf Handy, das ist auch mega schwierig. Wenn die mal wieder kapieren, dass ich auf Handy spiele, dann sie kapieren. Jay, Diego hat den Livestream Diego, ich hab den Livestream geliked. Den Livestream. Easy. Ich hab den Alti vom Kanal blockiert. Er kann nichts mehr schreiben. Er kann Das Die, die jetzt, warte, die jetzt wollen mitspielen mit uns, ich schreibe meinen Namen in die Kommentare. Also, da sind automatisch wir drei dabei. Also, ich heiße Jay, hey, Jay, Warte, ich komme gerade wieder. Ich komme gerade wieder. Ich komme in 3 Minuten wieder. Also in einer Minute bin ich wieder da. Okay. Also, ich habe meinen Kanal... Macht bereit, macht bereit, macht bereit. Ja, ich habe meinen Fortnite-Namen eingegeben. Vorne-Namen eingegeben, Halle 333 heisst er. Jay. Was? Oh, die sind dumm. Nein, drück nicht bereit, komm. Ja. Nein, Nice. kommt Diego in Ja, der warte, Gruppe und warte, warte. Ja, gut, sie ist nicht bereit. Ja, so kann Diego nicht rausfallen. Ja. Aber drücken wir bereit. Diego kann nachher nicht nachher bereit drücken. Ich drücke noch nicht bereit. Also, Aber du bist Handyspieler. Du bist Handyspieler, du kannst nicht öffnen. Auf Handy ist schwierig, Digga. Der erste Mal Handy gespielt haben, ist mein erster Kill, ist mein erster Kill einfach Glück, weißt du? Ja. Ich bin wieder zurück. Jay, kannst du schnell Kommentare vorlassen, bitte? Kannst du einen Kommentar vorlassen? Also, also der Herr JJ, also ich habe meinen Namen eingegeben. Also, wir können nachher eine Anfrage schicken. Ich mache es jetzt einmal öffentlich. Und dann hat Mr. Gamer also, hat geschrieben, also, der Diego soll mal versuchen mit Jay und der Lachsmiley, alles klar. Was mit Jay? Er soll was machen? Mit Jay was? Also, er hat geschrieben, Diego soll mal versuchen mit Jay. Und der Lachsmiley, sonst nichts mehr. Der keine Ahnung, Rechtschreibung ist auch imperfekt. Und wer, der Alte, gell, der hat nicht mehr geschrieben, Fortnite Best. Ich habe ihn blockiert auf dem Kanal. Er hat nicht mehr geschrieben. Er hat ja wahrscheinlich weitergeschrieben, weil er hobbylos ist. Der Alte? Ja, weißt du, so er blockt wurde, du hättest nur noch blocken müssen. YouTube hat ihn schon blockt. So, er hat mich schon blockt auf WhatsApp, aber nur dumme Menschen werden blockt. Der Dio. Komm, wir gehen da, wir gehen da. Diego hat mich, Dio, kannst du PS Namen. Was hat der Dior geschrieben? Diego hat mich Disco, also der Dior Krasinski PS Name. Krasnitschi heisst er, nicht Granici. Kennst du Ja, Dior sorry. nicht? Kennst du Dior nicht? Kennst du Dior nicht? Aber Dior ist da Ja, Präsident. das ist ein Diego, das ist ein albanischer Name, oder? Ich weiß, der Kann der ist, Jay das nicht Sorry. der ist Also, wenn wir das Dior ist Ehrenmann, schreibt da. Look, Mari wissen dann, wie man Jay schreibt, also wie man mich schreibt und ausspricht. Oh mein ja, Gott! Da kann man auch Jai sagen oder so. I have the new Wo denn sie- pump. Ich bin noch nicht. Oh mein Gott, so ein scheiß verdammter Spieler. Also. Ich muss aber Französisch üben, also. Wer will Pump? Also, wer will Mini? Ich. Ja, der kommt zu mir, du. Ich komme jetzt. Oh, goldene Famas, goldene Famas. Wow. So, goldene Famas ist besser als alle. Oh, bitte, scheiße. So, Komm erst jetzt da. Oh! Diego. Komm, da, ich geb dir Mini. Okay, Jay, kannst du Kommentare vorlesen, bitte? Ja, also. Dior hat noch geschrieben, hahaha, und wann er zockt, ich. Kann ich, ja. Ja, aber Anuk Weiss zockt nicht, ist ein, warum ich Anuk zockt ist ein Ehrenmann. Nicht so wie Alte da, wo einfach Ja, mich der ist hey, nicht- der ist nicht. Weißt, look, es ist Nein, mir, kann ich, Diego, du könntest das sogar ein Winkler sagen, du könntest das sogar als Lehrer sagen. ja, gell, Das ich ist kann, Cybermobbing. eben, Cybermobbing. sagen? Das ist Cybermobbing. Was er macht. ich schwöre, ich könnte dir das sagen. Aber, Ja. aber ich bin nicht so einer, ich bin nicht so einer. Aber theoretisch könnte ich es schon machen und dann kann er nicht auf die Schulreise kommen. Und dann kann er nicht in die Schulreise. Ja, Schulreise. dann kommt er nicht auf die Schulreise. Ja, Mann. Ich schwöre. Ich kann nicht in die Schulreise. Ey, mach, Jay, mach Screenshot, Jay, mach Screenshot, mach schnell Screenshot, was er geschrieben hat, schnell. Mach schnell Screenshot. Hey, was der Alte geschrieben hat, mach Screenshot, falls er Nein, du kannst doch den Livestream speichern. Alle Chatverläufe sind dort drauf. Ja, aber oder? nein, ich hab ihn blockiert und alle Nachrichten sind gelöscht worden. Aber geil, ich kann den Chatverlauf anschauen, man kann den Stream anschauen, oder? Ja. Gell? Was soll ich jetzt machen? Ja, was soll ich jetzt machen? Wer braucht den Burst? Ich ha. Ah, was Famas oder was? Nein, Burst. Was für eine? Normal. Grau. Ja. Ich habe schon graue. Ey, look, Digga, das noch. Egal, theoretisch könnte man das als dem Lehrer sagen. Also, es läuft immer noch. Und dann, Da kann er nicht den Grinch schauen. Ja, gell, der kommt nicht auf die Schulreise. Wir könnten es machen. Weil wir können den Streamverlauf anschauen, alles. Und er kann ihn eh auf dem Kanal blockt und so, oder? Ja, wir könnten es machen. Wir könnten es theoretisch Aber Leute machen. könnt ja auch sagen, aber Leute könnt ja auch sagen, er ist das nicht gewesen. Nein, gar Ja, nicht, Mann. Aber der könnte mir beweisen. Der könnte mir Gell, beweisen. ich hab genug Zeugen, ich hab genug Zeugen. Ich hab keinen Panda habe ich als Zeugen. Ich hab den David als Zeugen. Ich hab genug Zeugen. Nein, ich weiß, ihr Winkel, dass er rausfindet. Komm, Ich lüge. Durch seine Rechtschreibung. Durch seine Rechtschreibung. David, komm, du Schweizer. David! Ich habe Jürgen im Chat geschrieben. Und der Mann, Wichser David, glaubt komm mir doch. jetzt. Stigi, Stigi. Stigi. Wow. David! Junge David! Let's go! Ey, komm, sag mal das, der Odi hat's verdient. Sein Freund, also die zweite Klasse. Cybermobbing, das können alle lesen. Ich schwör. Ja, wenn mich die ganze Zeit beleidigt so, ja, das ist Er kann dich noch beleidigen. Oh Gott, Bernie noch. Nein, Bernie nicht. Er hat einfach Wer gesagt, hat das Ehrenwort. gesagt? Bernie hat gesagt, Ehrenwort. Und Bernie ist Ehrenmann. Eben. Berlin hat nichts gesagt. Wer Bernie hat sich einfach aufgeregt, dass sie nicht rausgegangen sind. Ja, das ist Scheiße. Aber das machst du dir auch und so. Ja, weißt du, der Ehren hat mich der links hat mich rausgerührt. David! Er fliegt sich so. Ah, Gegner. Ey, Gegner, Gegner, Gegner! Oh mein Gott, im Gast ist einfach gar niemand. Ich kann nie leben. Ein Hit, komm, wir gehen drauf, komm. Ja, ich kann sie mega viel Hits geben. Ey, ich Aber- bin einfach so allein im Dusty. Ey, Ganz ruhig. Ey, Jay, kannst du noch mal die... Achtung! Ja. Jay, kannst du noch mal das Chat Was? vorlesen? Bitte. Welcher? Der von jetzt grad? Ja, der Oh, Live- 64er Headshot! Oh, schöner! 64er! Ja, schöner, schöner. Sound. Also, wann du zockst, spielst du, hat der Fußballagentur und mich. David, pass auf. Finish him, finish Wann him, du pass zockst- auf. Nein, es geht nicht. Ich hab ja ihn blockiert. Ja, das stimmt so. Also, komm mal. Was? Was kommt? Ja, von hinten, pass auf. David, Was bitte. ist das? Ja. Mann, ich genau, kommen alle von hinten. Ganz recht auf. Jay. Ja, Ich komme. genau. Komm weg. Ja, moin, wir sind ready. Ja, genau, die killen mich sofort. Die haben keine Ahnung. Ah, Das sind alles Noobs. Okay. Jay, ist gut, ich und der David machen jetzt mal Duos, weil wir haben jetzt die ganze Zeit zusammen gespielt. Ist gut, Jay? Wir machen jetzt mal ein bisschen Duos. Easy, tschüss, Jay. Danke, dass du dabei gewesen bist. Ach, kannst du mal schnell alle Kommentare vorlesen? Ja, okay. Sag schnell. Oh, ich kann nicht tot. Okay, David, komm. Ja, moin. Bruh. Ja, Hammer. Hier, ja. Red neues Video, Diego. Ja, komm mit meiner Gruppe. Los, David. Alter! Warum kommt Ey, look, David, neu Video. Geil. David, kannst du schnell? David. Ganz kurz 10 Gründe auf. Ja. Kannst du schnell Livestream-Chat anschauen? Bitte, David, kannst du alle Kommentare vorlesen? Bitte, weil meine Handys haben keine Akku. Diego hat mich Dior Krasani PS Name. Ja, danke, David. Haha. Dior, mein PS-Name. Und mich. Nein, es geht nicht. Du hast. Wollen wir jetzt nur scharf stellen? Diego. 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 David. Nach dieser Runde mache ich aus. Diego. Nach dieser Runde mache ich aus. Was aus? Ich mache aus, PS. Ich habe jetzt schon weißt du, wie lange gestreamt. Nach dieser Runde mache ich aus. Ja. Ja, sorry. Aber kannst du schnell Kommentare vorlesen, bitte? Ja, mein Handy. Nein, sonst trägt es nicht mehr. David! Oh mein Gott, schallgedämpftes Gas. Ich auch, ich habe Jagd über jetzt. Ich geb dir meine, komm. Mein Gott. Und ist so ehrenlos geworden. Ich schwör. I can Diego. Schöner. Der hat die Pumpgun kann nicht mich locker rasieren. Mann, was ist das? Ich kann immer ab. Ich kann immer ab. David, bitte. Ja. Ja, genau, es kommen drei zu mir, zwei. Ja, easy. Alle, die geschaut haben, danke, dass ihr zugeschaut habt. Und dann sehen Diego, wir kannst du uns, noch weiterspielen? dann sehen wir uns nächstes Mal. Diego, kannst du weiterspielen, bitte? Diego, kannst du weiterspielen? Diego.